So sehen Sieger aus. Der alte und neue US-Präsident lässt sich mit seiner Familie von tausenden Anhängern feiern, in seiner Wahlheimat Chicago. Und Barack Obama hat eine frohe Botschaft für alle Amerikaner. We know in our hearts. Für die Vereinigten Staaten von Amerika kommt das Beste erst noch. Er habe seinerseits die Botschaft der Wähler verstanden, versichert Obama. Viele haben seinen Rivalen mit Romney vorgezogen. Zudem muss der Präsident erneut mit einer republikanischen Mehrheit im Repräsentantenhaus regieren oder auch gegen sie. Despite all the hardship we've been through. Trotz aller Härten, die wir überstanden haben, trotz aller Frustrationen in Washington, war ich noch nie hoffnungsvoller, was die Zukunft angeht. So streckte er den politischen Gegnern die Hand aus. Amerika sei mehr als die Summe individueller Ambitionen, versichert Obama. Und er wiederholt auch im Triumph sein Credo. Es kommt nicht darauf an, wer du bist oder woher du kommst, wie du aussiehst oder wo du liebst. Es kommt nicht darauf an, ob du schwarz bist oder weiß, Hispanic oder Asiate oder amerikanischer Ureinwohner, jung oder alt, reich oder arm, behindert oder nicht, schwul oder hetero. Hier in Amerika kannst du es schaffen, wenn du bereit bist, dir Mühe zu geben. Er jedenfalls will sich Mühe geben. Auch durch die Lehren aus dem Wahlkampf sei er ein besserer Präsident geworden, betont Obama. Wie gesagt, das Beste kommt erst noch.